Mein Jungs, willkommen zu einem erneuten Video auf diesem YouTube-Kanal. Und zwar habe ich in diesem Video den allerersten Solo-Cash-Up gespielt. Und zwar den komplett neuen, den es bis jetzt noch nie gab, den Solo-Victory-Cup. Und das Ziel in diesem Video war es, unter die Top 2000 zu kommen, damit ich mich für das Finale qualifiziere. Und ob ich das Ganze geschafft habe, werdet ihr in diesem Video hier sehen. Falls ihr euch im Verlauf dieses Videos irgendwie wundert oder so, ich bin todkrank, hatte Kopfschmerzen, alles, und habe einen 12-Stunden-Stream gemacht, und ich war auf jeden Fall jetzt nicht leicht angeknackt. Aber egal, falls ihr auf jeden Fall neu auf diesem YouTube-Kanal seid, lasst ihr unbedingt jetzt ein Abo da. Und allgemein, falls ihr mehr von mir sehen wollt, checkt auf jeden Fall auch meinen Twitch-Kanal aus. Denn dort stream ich jeden Cup, oder auch allgemein stream ich dort einfach jeden Tag. Auf Twitch heiße ich NiklasKMR, lasst dort auch gern ein Follower. Und für den Support auf ganz anderen Ligen, würde es mich noch freuen, wie ihr den Crater-Code KMR im Item-Shop eintragen. Macht mich reich, und jetzt würde ich sagen, genug gelabert, viel Spaß mit dem Video. Mit dem W-Key-Mode. Hab man das? Haha, jawoll, Alter! Ah, ich bin schon in. Okay, jetzt geht's direkt hier, das ist gut. Jetzt very, very gut. Was hier ist, ein bisschen Banana. Vielleicht muss ich uns direkt aufhören. Da. Hammer! Ah! Oh mein Gott, dick ja. Hier. Da gefloben jetzt schon mal. Jetzt ist es eigentlich anzunehmen. Oh, pass. Oh mein Gott, nein, nein. Oh mein Gott, oh mein Gott, oh mein Gott. Oh mein Gott. Das ist fast gewesen, Dinger. Mach Glück ab. Ganzes Heal Waste aus jetzt. Alter, Bastard. Oh mein Gott, schau es auf. Oh mein Gott. Nein. Nein. Komm. Komm. Nein. Nichts. Nichts. Oh mein Gott. Nein. Das war so schlecht. Oh nein. Okay. Dritt tat's aber gut. Nein, nein, nein. Ich hab dir in den Bug. Ich hab in den Bug, Digga. Nein, ich bin tot wegen dem Bug. Ey, wieso? Was machst du? Ja, ich bin tot wegen dem Bug. Wegen dem Hammer Bug. Doch, doch. Ich bin einfach dead deswegen jetzt. Ich bin tot wegen dem Hammer Bug. Digga, ich bin tot wegen dem Hammer Bug. Wie hat der bei dir gebackt? Ja, der hat einfach an den Boden geschlagen. Ich hab Rechtsblick gemacht. Digga, es ist so dumm. Ey, es ist... Es fängt schon wieder an. Es ist schon wieder vorprogrammiert für den TikTok. Es ist schon wieder vorprogrammiert, ne? Ich hab dich bindert geknallt, Digga. Ja. Das ist mein Kill, komm. Ja, nice. Okay, ja, den Kill hab ich jetzt, aber... Hab halt den Loot nicht. Weiß. Weiß ich doch. Weiß ich doch. Weiß ich doch nicht. Yo. Einer Hund, Digga So ein bisschen deine Klöten Der ist so fach hier Nein, nein, ist so dumm Der ist so dumm, ja Digga, es reicht doch Ja, Bruder Warum aber auf mich, Digga Ja, das ist so dumm, das ist so dumm Ja, untot Ich hab keinen Bock mehr auf den Knapp, Digga Bock dich nicht, Digga Tot Wieder Time Waste Game Was? Wie random, hä? Was willst du jetzt, Digga? Du bist so scheiße, Digga! Du bist so schlecht, Mann Du kleiner Ich darf nichts sagen, sonst wäre ich spannend Wie kann man so scheiße sein, Digga? Ich hab mich dazu entschieden, jetzt zu klatschen, Chat Was geht los? Es wurde eine Entscheidung gefällt Tag Warte, Tutorial kann es sein Es kam ja, Tutorial Oh mein Gott Oh mein Gott Kann den mehr Kann den mehr Kann den mehr Mal Oh, hier bin ich fein Kann man haben Erstmal schön nachladen Digga einfach alles ruhig ist Warte mal, ist niemand auf Hi? Farben wir auch nicht Ich hab den Plan, Chat Okay, ich hab Ich bin das Ding jetzt Tag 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 Jetzt habe ich Hive-Safe, jetzt kann ich einfach springen. Der Hammer, aber dann sieht man, dass der einfach dumm ist. Danke, viel Kale. Der nervt. What the? Ui! So vom wegen, fuih, Digga. Oh Gott, Digga. So kommt er mir angestellt. Ich habe ein Bild. Oh mein Gott, einfach Glück, einfach irgendwie Glück haben. Kurz Lotto, Lotto schön ein bisschen. Ich kann nicht, bitte. Halt dich besser. Bitte weg, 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 weg. Nein. Ich bin der Wester, oh mein Gott. Oh mein Gott, ich habe so viel mit. Warte. Ich kann easy holen. Ah fuck, nein. Nein. Ich bin so dumm, warum aim mich nicht ab? Kommt. Trink, trink, trink. bringt. Ja, Digga, du kleiner Hund. Jawoll, Ski-Prodolski. Research. Der Zug ist normal, das ist gut. Hammer. Ja, Digga. Nein. Oh mein Gott. Oh mein Gott, Chat. Oh mein Gott. Komm einfach los, einfach los, einfach los. Oh mein Gott. Ey, dieser Hammer ist viel zu random. Es passiert so viel randoms auf. Oh, ich lass dir an, Digga. Was spiel ich hier? Der, ich bin hier nicht mal in, Sonnenpark. Hier, der kommt hin. Gut, Hentala. Nice. Okay, jetzt, wo seid ihr? Oh mein Gott. Das gefällt mir alles nicht, ne? Was hier passiert, bleibt hier. Hey, man fällt die ganze Zeit irgendwo hin, man. So random. So random. So random. Egal. Armau. Jetzt brauche ich einen Request Ja, schaut euch diese Wixi an Inhaliert das einfach Hackt doch Junge Digga, es ist so random, bitte Was spiele ich hier? Der kann es auch einfach nicht schiffen Das ist einfach nicht nötig So schlecht, so dumm Wieder Time Waste again Digga, ist das dumm Man fällt überall durch Digga, ich habe 10 Punkte oder so gemacht Besser für seine Nase Oh mein Gott Jetzt werde ich weiter Nun kommt doch Flo Digga, scheiße Ich bin dran, schlägt Oh mein Gott, die gehen ja alle jetzt schon Oh Gott, ich hab was von Digga, jetzt passiert wieder hier ne Irgendeine Random Scheiße Digga Hä? Oh mein Gott Oh, ich hab kurz Hände abgeschrieben, Digga auf einmal Ach du, ich legt auch so drum Heilige Scheiße, Digga Kein Schuss hier dran Was ist ein Pückel? Ah Oh Gott Was ist das? Was ist das? Mann, ey, dieser Scheiß. Hammer, Digga. Ey, das bockt nicht. Ey, auf einmal, ich werde in E-Main reingehammert, Digga. Und ich bin drin und bin tot. Kann ich jetzt nicht. Ich werde jetzt noch tief. Oh mein Gott, hat der mich gefickt. Ah. Und wieder tot. Ich bin natürlich. Das wird jetzt hier echt spaz auf. Oh, Scheiße, Digga. Meine Eier, was seht ihr? Digga. Alle am Hammern, Alter. Die ganzen Idiots. Oh, wie ist das auch so high? Ich hätte high, aber das bringt mir nichts. Das ist jetzt, glaube ich. Ich hätte 100% grieft. Ich chill noch, wo es hingeht. Fuck. Ich hätte mir doch gedacht. Oh mein Gott. Ich bin nix so viel Meta laut. Fuck, wow. Ich bin nix so viel Meta laut. Nix, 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 nix. Bis zum nächsten Mal. just